Zürcher See Zürcher See Schön ist, Mutter Natur, Deiner Erfindung Pracht, Auf die Fluren verstreut, Schöner ein Frohgesichte, Das den großen Gedanken Deiner Schöpfung noch einmal denkt. Komm und lehre mein Lied Jugendlich heiter sein, Süße Freude, wie Du, Gleich dem beseelteren schnellen Jauchzen Des Frühlings, sanft der fühlenden Pfanne gleich. Jetzt empfing uns die Au in die beschattenden, Kühlen Arme des Walds, welcher die Insel krönt. Da, da kamest Du Freude, Volles Maßes auf uns herab. Göttin Freude, Du selbst, Dich, wir empfanden Dich, Ja, Du warst es selbst, Schwester der Menschlichkeit, Deiner Unschuld gespielen, Die sich über uns ganz ergoss. Süß ist, fröhlicher Lenz, Deiner Begeisterung hauch, Wenn die Flur Dich gebiert, Wenn sich Dein Odem sanft In der Jünglinge Herzen, In die Herzen der Mädchen gehst. Ach, Du machst das Gefühl siegend, Es steigt durch Dich, Jede blühende Brust, Schöner und bebender, Lauter redet der Liebe, Nun entsauberter Mund durch Dich.